Alter, der dot ja 40 Mal Scheiben wischen, Alter. Meine Fresse, du kannst das net da, Alter, und ich kann net einmal hupen. Weil einfach mein Hupen net geht, Alter, weil einfach mein Spiegel den Hupen verdeckt. Soll ich mal fragen, ob. Ich frag ihn jetzt einfach mal, ob. Hey Kollege, werd dir verbunden, wenn du net Scheiben wischen darfst, wenn ich hinter dir fahr. Weil mir alles ins Gesicht is. War Absicht. War Absicht? Aha, alles klar. Oha. War Absicht, ja moin. Ah, lustiger Typ. Einfach mal net fragen, dann kriegt man nette Antworten. Ah, is das geil. Er dot einfach viermal Scheiben putzen. Und ich denk mir, ah, jetzt dot er schon wieder. Ja moin. Er will mich ja wirklich verarschen, oder? Ah, lustiger Kollege. Ja, man muss einfach schön nett fragen und dann kriegt man lustige Antworten. Ah, Wahnsinn. Ein netter Kerl. Nein, aber das darf man nicht. Wenn Motorradfahrer hinter dir fahren, einfach permanent Scheiben wischen, das ist. Ah, da sind unsere Kollegen wieder. Servus. Weil alles ins Gesicht, ich lass mir ja einmal eingehen, aber nicht drei oder viermal, das ist einfach zu viel, wenn mir alles ins Gesicht rein, da bis meine ganze Brillen verschmiert und dann seh ich nix und tut weh und Schmerz und was laber ich eigentlich schon wieder? Es ist einfach schon wieder sauber zu heiß. So, und wenn ihr da schon seht, ich hab da eine GoPro jetzt mal dran, weil ich jetzt einmal eine andere Perspektive ausprobieren will. Aber ob das so hinhaut, ich weiß es nicht. Muss ich mal ausprobieren. Wenn wir mal unterm Fahren sind und mal lustige Sachen entstehen, dann wollen wir mal schauen. Da war vorher der Roller, gell? Nicht, dass du den Roller wieder winkst. Meine Maschine läuft schon wieder heiß. Ich lauf auch heiß. Was? Lang? 300 Jahre. 300 Jahre. Ich hab ja blinkt, schau mich nicht so blöd an. Na, geht er wieder nicht? Nein, ich mein vorne nicht. Weil ist die nagelneu oder was? Ist nagelneu, die hat 280 Kilometer. Ach so, und du musst jetzt einfahren? Ja, und ich darf nicht mehr als 650 fahren. Was, km/h oder was? Ah, ja, genau! Ich darf nicht schneller bei 650 km/h fahren. Ja, das jetzt schaffst. Ja, aber das passt, dann bist du wenigstens ein bisschen ruhiger unterwegs heute. Was für ruhiger? Ah, das glaub ich nicht. Das bezweifle ich stark. Ja, ich nehm's wieder zurück. Du darfst doch sowas nicht sagen. Stimmt. Das haben wir ja gesehen wie im Fahrland. Hey, da kannst du ballern, zack, bumm, fort war er. Ja, er hat nicht einmal irgendwas gesagt, der ist einfach weg. Kennst du die Schleif? Kennst du die Schleif? Nein, er kennt's nicht. Okay. Hat das ja ausgeschaut? Das ist schon gut. Okay, also. Ja. Da mach ich einen Clip draus, das kannst du mir glauben. Nein. Doch, da mach ich einen Clip draus. Hast du das aufgenommen? Ich hab's so aufgenommen. Nein! Ich bin 1 Meter hinter dir, man sieht's, wenn du. Ich mach so einen Clip draus. Nein! Ich mach sogar ein Reel draus. Nein! Doch, das wird so ein Reel. Nein! Ah, ja. Geil. Alter, der breddert da durch. Ja. Das ist Wahnsinn. Der hat eine bessere Kurvenlage bei mir. Ja, oder er ist einfach schon geisteskranker bei mir. Ja. Ja, ohne Scheiß. Aber auch Marlboro gesehen. Brutal. Brutal. Der heizt so durch mit seinem Drum. Ja. Du weißt, dass er es unter Kontrolle hat. Ja. Jetzt muss ich ihn schon mal fragen, ob der die Strecke kennt. Die Strecke kennst du schon, oder? Die Strecke kennst du schon? Nicht? Nein. Du kennst die Strecke nicht und ballerst durch wie ein Nascher. Fix. Hä? Liegt der Gurt ist drum. Wahnsinn. Wahnsinn. Fahr zu. Na, da muss ich echt sagen, das gemütlichere Fahren gefällt mir besser wie das Dahinfahren. Also einfach wie ein Asche. Du willst sagen, das Dahinschleichen, oder? Ja, ich bin schon viel, viel reifer geworden. Ich weiß. Ja, jetzt lachst du, bloß weil ich sag, weil ich reifer geworden bin, weißt? Ich bin schon erwachsen und erfahrener geworden. Schau nicht so im Rückspiegel. Schau nicht so im Rückspiegel. Ja. Langsam, da ist Dreck. Da bin ich auch gefahren, einmal so gut. Und dann hat mein Fahrlehrer wieder gesagt: „Was hast du denn jetzt?“ Da sitzt er das erste Mal um. Ja, aber das hab ich auch. Ich hab Tage, da mein ich, ich kann's fahren gar nicht. Und stellenweise, wenn ich mit dir gefahren bin, du, zum Beispiel von Bonn-Moors oder von Ambruck bis nach Affelder, da bist du durchballert, die kurvige Streck, da wo man denkt hab, so, ja moin, was ist denn jetzt los? Überhaupt nicht. Doch, du bist da durch, da wo man echt denkt hab, was soll ich sagen, ich hab echt schauen müssen, dass ich nachkomm. Ach. Doch, ohne Schmarrn, du bist da durchgeholzt, wie wenn du die Streck die ganze Nacht trainiert hättest. Dann hab ich das ja. Ja, da hat man schon gedacht, was ist denn jetzt los, weißt, normalerweise bremse ich immer und da mal einfach voll durchstiefeln. Warum ist denn da jetzt so viel Verkehr? Oh, mein Blinker geht nicht. Jawohl, ich muss rechts abbiegen. Aber dann nicht links raus, gell? Ja, so, jetzt. Hup noch an. Ich kann nicht. Ich wollt halt hupen schon wieder, aber ich hab hingedruckt, das geht nicht, das geht nicht. Ah! Glaubst du? Nein, sag's, ich glaub's nicht. Also ich seh's nicht. Ja, weiß nix wissen, ich weiß. Du weißt das? Ja! Ganz sicher? Ja, das ist jetzt gefallen. Bei 100. So gut. Man muss nicht immer so ballern. Ja, doch, schon ein wenig mehr. Nein. Doch, sie wird's wissen schon. Bist du eh schon so viel ballern? Jetzt darfst du auch mal langsam. Überhaupt nicht. Das waren 2 Minuten. 2 Minuten bin ich eingeballert. 2 Minuten. Das waren kurz 2 Minuten, gell? Ja, schon. Bierstel, das waren kurz 2 Minuten. Ei. Dere. Oh, freilich, der Rest ging ja so schnell. Von Volkersdorf, Roding waren's 1 Minute und 20 Sekunden und dann der Rest halt. Und dann der Rest halt. Da haben wir jetzt schon so hingetuckert. Ah, ich mag nimmer! Das ist der Reifen warm von? Ja, nein. Der braucht auch die ganze Straße, der ist ein Mercedes-Fahrer. Ja. Fixe, Alter. Fixe. Okay, ich mach weiter. Okay, fahr zu, Gruzinisen. Was habt's noch? Oh, voll ins Auge. Ich hab doch zu, wie geht das? Ich hab jetzt nicht damit gerechnet, dass ich Gas geb. Müssen wir da oben, da wo Autos kommen. Ja, genau. Ah. Ja. So, was, fahren wir? Ja, klar. Jetzt, also wenn du oben den Knopf drückst, dann schaltet die Kamera ein. Wenn du nochmal drauf drückst, dann schaltet sie wieder aus. Viele, die drum nicht einmal. Du hast einen Knopf an deinem Bike? Ja, für die Kamera. Ah, ja. Also wie gesagt, oben der silberne Knopf, wenn du drauf drückst, dann filmt's automatisch. Und wenn's Das ist ja wieder, oh, wie viel ist drauf? Ah, da oben ist. Da musst du einmal draufdrücken, dann blinkt's. Da oben ist. Ich will das nicht. Doch, lass mich einfach fahren. Nein, ich mag aber. Ey, dein Speicher ist schon sauber machen können, fix. Ja, ich weiß schon, der ist schon urdreckig. Hat der Finger da drin, Mensch. Ja. Und was für oben? Es hört sich an, als würdest du hier oben einen Knopf drücken. Ich hab auf meinem Lenker GoPro dran. Den Knopf drauf drücken und dann, wenn du mal magst, nochmal drauf drücken. Ich will das nicht! Doch, du willst das! Nein! Das ist so kompliziert! Was, so einen Knopf drücken? Ich will das nicht! Doch, willst du! Nein! Ah. Lass mich! Ja! Oh ja! Alter, was war jetzt das? Keine Ahnung, weiß ich nicht. Du. Ja. Ja, ja, ja. Mega. Auf deiner Seite! Er schreit ja so. Er schimpft gleich schon wieder. Auf deiner Seite. Ja, also immer umeinander fahren. Links, rechts, vorn, hinten. Ja, es wär locker noch gegangen, fix. Ah. Hast du das gehört? Was? Den Bus? Der hat gerattert und gescheppert und alles. So, keine Ahnung. Bei dir rattert und scheppert auch alles. Ja, aber das ist original. Von dem vielleicht auch? Ja, okay, nemm ich zurück. Alter, die Fingerabdrücke vom Spiegel seh ich bis da hinten. Ich fahr jetzt hier im Kreis, bis ihr wieder kommt. Ja, okay. Wir sind eh schon da, von so. Die ganze, ach so, da fahren wir rechts. Okay, Mo, wieder nichts gegeben. Ich fahr der Rad und ich flippe aus. Hat er auch da im Kreis fahren sollen, sagst? Oh. Er wollte das ja so. Kann ja auch nichts dafür. Okay, das Gas ist rechts. Gib mir wo immer. Ein Auto. Kann man so ein bisschen mehr PS unterm Arsch? Da geh ich mich wohl mal. Ah, was? Oha. Oh, geht's noch? Aua! Au! Ja, aber nicht warten, nein, ha, Bursch. Siehst du? Ja. Um eine Alleingänge, oder was? Ja. Ich hab kein Wort verstanden. Ich hab nur Ja und Nein gesagt. Affenzahn ist echt schöner. Scheiß Auto! Was machst du hier? Alles so! Der macht alles kaputt! Ah, da kann ich mich nicht konzentrieren, wenn du so schreist. Ja. Dann konzentrier dich mehr aufs Schreien. Doch, da liegt er. Oh, wo? Jetzt war ich fast am Randstreifen, leck mir am Arsch. Wo liegt er noch? Da liegt er. Da liegt er. Ganz gebrochenerweise, aber. Sollen wir ihn wecken da schon, oder? Er ist hie. Ich fahr mit du auf Zeiten. Er ist hie. Ah, leck mich doch. Ein guter Spiegel. Jetzt hab ich ihn einmal hergenommen. Ach, Scheiße. Gell, weil das Klumper nix aushält. Gell, jetzt hab ich ihn einmal hergenommen. Ich hab ihn einmal hergenommen und mein Spiegel haut ab, ich fasselt aus. Ich hab mir schon gedacht, ich hab einfach da irgendwo so mitfliegen sehen, ne? Denk mir so, ja mei, bist du vielleicht irgendwo drüber gefahren. Und ich muss jetzt kurz was verzählen, und zwar, gestern sind wir Runden gefahren, eine richtig schöne Abendrunde, und ja, was war? Mein Spiegel war luder. Und man denkt, ja, okay, sind Schrauben luder und so, passt. Dann klang ich meinen Spiegel an, bricht's Plastik ab. Gut, okay, kann ja mal passieren, dass ein Spiegel abbricht. Ist ein Achtzylinder, was vibriert und bla bla bla. Ja, und dann hab ich mir gedacht, ja gut, dann hab ich heut einen neuen Spiegel dran gebaut. Jetzt fahren wir und auf einen Schlag schau ich so links runter, hey, warum seh ich da jetzt nix, weißt? Ist mir das Glas abgehaut. Ist mir einfach mein Spiegelglas abgehaut, super. Jetzt hab ich innerhalb von 2 Tagen hab ich einfach zwei Spiegel gekillt. Jetzt kann ich mir einen dritten noch dran hauen. Richtig geil. Ich hoff, das Video hat euch gefallen. Ich darf mich freuen, wenn ihr mich abonnieren darftet und schreibt was in die Kommentare und auf ein Like darf ich mich natürlich auch freuen. Wir hören uns, Leute. Bis die Tage. Servus. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.